In 3 Wochen wird an der Berner Urne abgerechnet. Willkommen zu einem speziellen Duell vor den Wahlen, zweisprachig und ein bisschen länger als üblich. Eh oui, un débat en bilingue spécialement pour vous, pour peut-être départager les 2 candidats et candidates qui ont le plus de chances d'accéder au gouvernement bernois. Qui, quoi, quand et comment? C'est tout de suite après cette introduction en images. Voici le gouvernement bernois actuel. La personne tout à gauche, c'est le chancelier. Il n'est pas élu par le peuple, mais par le Parlement. Avec 4 sièges sur 7, le cambourgeois détient la majorité au gouvernement bernois. Béatrice Simon, du parti Le Centre, quitte son poste. Les 6 autres membres du conseil exécutif se représentent pour les élections du 27 mars. Comme depuis les années 90, les sortantes et sortants ont toujours été réélus, c'est sur le siège laissé vacant par Béatrice Simon que se porte toute l'attention. Pour succéder à la directrice des finances, le Centre lance Astrid Bertschi dans la course. Elle est responsable de la communication pour le parti au niveau national et siège au Parlement d'Ostermundigen. Das rot-grüne Bündnis will die Mehrheit in der Regierung zurückgewinnen. Die haben sie 2016 verloren. Sie setzen auf den Sozialdemokrat Erich Fehr, der seit über 10 Jahren Stadtpräsident von Biel ist. 3 Wochen vor den Wahlen steht ihre Umfrage der Berner Zeitung und vom Bund, wo im deutschsprachigen Teil des Kantons durchgeführt wurde, die Astrid Bertschi vor dem Erich Fehr. Die Kandidatin aus der Mitte hat 37% der Stimmen und der Sozialdemokrat 34%. Alors quelle chance, quelle vision pour le canton de Berne. Nous en débattons avec les 2 candidats et candidates, avec donc Astrid Bertschi qui se trouve dans le coin bleu et dans le coin rouge. Nous avons évidemment Éric Fehr. Alors les chiffres sont clairs. Madame Bertschi est à 37% pour l'instant, vous à 34%. C'est franchement difficile pour quelqu'un comme vous qui a toujours été un peu le favori et qui était toujours parti avec la jaquette de favori de vivre cette situation. Est-ce que c'est pas un combat finalement perdu d'avance ? Bon, pas du tout. Je pense que c'est une motivation. Bonsoir, mesdames et messieurs, d'ailleurs. C'est une motivation pour rattraper ce retard. Et le résultat, il montre mon élection au gouvernement bernois est possible, mais il faut que tout le monde se mobilise et tout le monde aille aux urnes, ce qui n'est pas si facile puisque c'est un jour sans votation autre que les élections, mais succès est possible. Voilà, Frau Bertschi, der Erich Fehr, der sagt, ich bin nicht Favorit, aber ich kämpfe um diesen Posten, ihr seid ein bisschen vorne. Wie lebt es sich? Es lebt sich eigentlich ganz gut. Grüße auch von meiner Seite. Es lebt sich eigentlich ganz gut, aber es ist wirklich ein kleiner Vorsprung. Solche Umfragen haben ja immer eine gewisse Fehlertoleranz noch. Also ich sehe es ähnlich. Es geht darum, dass wir am 27. März mobilisieren können. Auch unsere Leute, dass sie wirklich an die Urne gehen und wirklich auch wählen. Und von dem her lebt es sich gut, aber sicher nicht komfortabel. Voilà, jetzt haben wir so ein bisschen den Smalltalk gehabt. Zum Einsteigen gehen wir in die Themen rein. Frau Bertschi, der Kanton Bern ist ein Kanton in der Schweiz mit vielen Problemen, mit vielen Herausforderungen. Wo setzt ihr an? Ich glaube, der Kanton Bern ist zuerst mal ein ganz schöner Kanton und ganz ein lebenswerter Kanton. Oder? Und wichtig denke mir, dass wir daran arbeiten, dass wir die Lebensqualität auch behalten können. Das heisst aber auch, dass wir schauen müssen, dass es ein attraktiver Wohn- und Firmenstandort bleibt. Und dort gehören nun mal halt auch die Steuern dazu. Und ich bin der Ansicht, dass wir die Steuern in absehbarer Zeit sollten können senken, sowohl für Unternehmen wie auch für natürliche Personen. Voilà qui doit vous faire bondir, Éric Fehr. Vous répondez quoi à Madame Bertschi? Mais bien sûr que le canton de Berne est un canton attractif, un canton magnifique. Et moi, si je suis élu, je veux surtout travailler à ce qu'on unisse ce canton, à ce qu'on rassemble les gens de ce canton et qu'on aille de l'avant ensemble, aussi avec les 2 groupes linguistiques, les 2 cultures. Et là, il faut absolument lutter contre les clivages que l'UDC essaye d'alimenter. Et pour cela, il faut aussi les moyens. Et moi aussi, je suis très très favorable à de bonnes conditions pour l'économie, mais pour moi, ça dépasse la question des impôts simplement. La question de l'attractivité du canton est aussi une question d'attractivité des conditions cadres. Bon accueil extra-familial, par exemple, favorise le travail des mères et des pères. Une bonne infrastructure qui a son prix dans un canton grand comme le nôtre a son prix. Ça, c'est aussi des facteurs déterminants où une entreprise se développe. Je suis d'accord, mais les impôts sont trop hauts
au canton de Berne et je suis décidément d'avis qu'il faut baisser les impôts. Ich nehme das so zur Kenntnis und ich sage noch einmal, es ist entscheidend in meinen Augen, dass das Gesamtpaket stimmt. Es geht überhaupt nicht darum, dass die Steuern möglichst hoch sein sollen, weder für natürliche noch für juristische Personen. Aber wir haben jetzt gerade die Corona-Pandemie hinter uns, die gezeigt hat, wie wichtig ein Staat ist, der reagieren kann, ein Staat, der handeln kann. Wir wissen noch nicht, was jetzt der Krieg in der Ukraine für Verwerfungen bringt bei uns. Und dort jetzt bereits sagen, wir senken die Steuern, das kann ich an dieser Stelle nicht machen, weil ich nicht weiss, wie die Entwicklung ist und Fragen wie der soziale Zusammenhalt, der gesellschaftliche Zusammenhalt und eben die Bereitstellung von den nötigen öffentlichen Gütern in einer anspruchsvollen Situation, das hat seinen Preis. Trotzdem, wir sagen das Gesamtpaket, wir stellen aber auch fest, der Kanton Bern ist als Gesamtpaket in der Schweiz nicht in der ersten Hälfte, nicht im ersten Drittel. Es braucht wirklich konkrete Massnahmen, für die den nächsten 4 oder 8 Jahre eine Verbesserung herzubringen. Selbstverständlich, wenn ihr den Kanton Bern anschaut, dann seht ihr Sachen wie Sitem-Insel in Bern, dann seht ihr Innovationspark hier neben dem Studio von Telebilag. Das sind Orte zusammen auch mit den beiden Campi der Fachhochschule werden entstehen, wo der Arbeits-, Forschungs- und Wirtschaftsstandort Bern weiterbringen. Und auf diesem Weg sind wir bereits unterwegs seit Jahren und diesen Weg müssen wir noch verstärken. Ich spüre immer noch in Teilen des Kantons eine gewisse Abwehrhaltung gegen Veränderung. Et ça, je trouve regrettable dans la mesure où, pour atteindre l'objectif net zéro en 2050, il faut de l'innovation dans les produits et dans les processus afin de l'atteindre. Ça nous donne la chance de créer de nouvelles places de travail. Et c'est dans cela qu'il faut aller pour rendre le canton encore davantage attrayant. Madame Bertschi? Absolument, je suis absolument d'accord. Die Innovation ist etwas ganz Wichtiges und da sind wir auf einem guten Weg. Aber man darf auch nicht vergessen, dass wenn wir Firmen hier ansiedeln wollen, dann müssen wir auch schauen, dass sie eben gute Konditionen haben. Wir müssen sicher auch noch so ein bisschen an unserer Bürokratie, zum Teil überbordenden Bürokratie arbeiten. Die Firmen brauchen unternehmerische Freiheit und das ist ganz wichtig, dass wir die ihnen auch geben. Und natürlich gehört zu einem attraktiven Standort mehr dazu als nur Steuern, aber sie gehören eben auch dazu. Und ich denke, was so ganz wichtig ist, oder, der Erich Fehr hat jetzt von den Zentren geredet, wo wir auf einem guten Weg sind. Da bin ich absolut einverstanden. Aber wir haben eben auch sehr viele ländliche Regionen und die dürfen wir bei dem Ganzen einfach auch nicht vergessen. Vous parlez vous parlez des campagnes justement et vous parlez de liberté pour les entreprises. C'est un peu ambigu comme discours. À la fois, vous cherchez à aller dans la campagne et vous voulez soutenir l'agriculture, puis en même temps les PME. La campagne, c'est pas seulement l'agriculture, hein, mais aussi, c'est clair. Aber es ist für mich kein Widerspruch und das macht ja eben unseren Kanton aus. Und das macht es auch schwierig, das macht es auch teuer, dass wir eben sehr ländliche Regionen haben. Ich war letzte Woche im Berner Oberland, wo sich nicht zu Unrecht manchmal so ein bisschen abgehängt fühlt von unserem Kanton. Und da müssen wir wirklich schauen, dass wir diese Regionen bei uns behalten und nicht abhängen. Darf ich noch etwas dazu sagen? Entschuldigung. Natürlich ganz wichtig, Georg Fischer hat vor 4 Jahren eine neue Fabrik in Biel eingeweiht, 450 Arbeitsplätze. Georg Fischer hat gesagt, wir investieren in Biel, weil wir hier die nötigen Fachkräfte finden, in Verbindung mit dem Innovationspark und der Fachhochschule. Und das sind Standortentscheide. Und die Steuern waren dort nie ein Thema gewesen. Aber der Innovationspark gab es nicht, wenn nicht der Kanton Bern und die Stadt Biel die nötigen Mittel hätten für das bereitstellen. Et encore un mot par rapport à la campagne. Le canton de Berne, il est grand. Il y a des infrastructures relativement onéreuses dans les régions un peu plus périphériques. Chemin de fer, route, mais aussi une bonne offre de pharmacie partout dans le canton est importante. Et ça, nous pouvons seulement le payer si les axes de développement forts, les centres, comme Mme Bertschi a dit, donc l'axe Jura-Bernois, Bienne, Berne-Thun et vers l'est, Berne, Berthoud-Langenthal peuvent se développer. C'est là qu'on génère les moyens qui nous permettent justement de rester présents avec le service public dans la plaine. Bleiben wir noch ganz schnell in diesem Kanton, ein schwieriger Kanton, der hat es angetönt. Es gibt verschiedene Regionen, der ich fair argumentiert von Biel aus. Ihr seid in Ostmundigen daheim, also auch noch nicht richtig Berner Oberland. Beide sind nicht im Berner Oberland daheim. Man sagt, das ist das Gebiet, wo noch so ein bisschen die Wahlen mitentscheiden. Der Unterschied in diesem Kanton, wie erlebt ihr den? Ihr Leben ist schon zum Teil gross. Oder? Wir sind alles Bernerinnen und Berner und das ist auch gut so. Aber auch wenn ich selber aus einer Agglomerationsgemeinde von Bern komme, sehe ich halt doch auch
Ich meine, wir diskutieren in Bern darüber, ob das Tram jetzt alle 4 oder alle 3 Minuten fährt. Und in gewissen Regionen haben sie 3-mal am Tag ein Postauto. Und natürlich kann man sagen, ja, die Leute müssen ja nicht dort wohnen, aber wir wollen in den ländlichen Regionen kein Museum, kein Ballenberg haben, dass dort nur noch quasi Landschaftspflege betrieben wird. Oder die Leute dort, die wollen dort wohnen, die wollen dort leben und die wollen sich aber eben auch entwickeln. Ich muss so Sachen zum Berner Oberland schnell. Ob die Wahlen dort entschieden werden, kann ich nicht beurteilen. Ich stelle aber fest, dass mit 2 Vertretern im Regierungsrat das Berner Oberland bereits relativ gut vertreten ist, was für Berner Jura und Seeland und Biel insgesamt im Moment so nicht stimmt. Und zweite Feststellung, auch das Berner Oberland verändert sich. Ich war vor 30 Jahren mal in Meiringen. Dann war dort auch bei der SP das Hauptthema die Brünigbahn und der Flugplatz. Das ist heute immer noch, der Flugplatz, aber unter umgekehrten Vorzeichen. Es ist heute nicht mehr so, dass in Meiringen beispielsweise generell der Flugplatz als Segen angeschaut wird, weil er Arbeitsplätze schafft, wie noch vor 30 Jahren. Umweltfragen, Überlegungen in Verbindung mit Tourismus spielen heute eine Rolle. Also der Kanton Bern verändert sich eigentlich überall ein bisschen weit. Alors vous l'avez dit, vous avez parlé de climat, c'est un de vos chevaux de bataille, tout comme aussi Madame Bertschy qui se profile là-dessus. Pour vous, clairement, il faut avoir une stratégie bien plus claire qu'aujourd'hui en la matière, sauf que depuis que vous êtes entré en campagne, on a une Ukraine qui est entrée en guerre, on a une Russie qui est en guerre et ça change la donne. Ça change la donne aujourd'hui, disons, et puis dans l'immédiat. Mais je pense qu'il ne faut pas perdre de vue les besoins de longue haleine pour protéger cette planète. Et puis, aussi pervers ça peut sembler, le fait qu'on a des problèmes de s'approvisionner du gaz ou que les sanctions pourraient demander à ce que renonce au gaz en provenance de Russie pourrait davantage lancer, davantage dynamiser la recherche de sources d'énergie qui sont neutres par rapport au gaz à effet de serre. Et ça peut changer quelque chose. C'est clair que je suis très triste de ce qui se passe en Ukraine. Et je suis choqué comment les Russes, surtout Poutine, se comportent. Mais ça ne change rien que le défi climatique reste vraiment le défi de notre génération. Alors la protection du climat, Astrid Bertschy, vous êtes sur une liste avec des UDC qui prônent le retour au nucléaire. Est-ce que ça vous fait pas un peu mal, ça ? Non, ça me fait pas mal parce que moi, je ne suis pas membre de l'UDC. Je suis du centre. Et pour moi aussi, les énergies renouvelables sont très, très importantes. Il faut investir là. Und ich sehe es natürlich schon auch so, oder? Die Strategie, die Frau Bundesrätin Sommaruga hat vorgestellt mit diesen Gaskraftwerken für die Spitzen oder die Strommangel kurzfristig im Notfall können zu brechen. Das ist jetzt unter diesen Voraussetzungen vielleicht gerade ein bisschen komisch geworden, aber es geht ja dort wirklich nur um Notfallsituationen, wo man einfach einen akuten Strommangel ausgleichen würde. Aber ich bin absolut der Meinung, wir müssen in die erneuerbaren Energien investieren. Wir haben diverse Projekte im Kanton Bern, die leider im Moment noch blockiert sind. Aber dort müssen wir sicher einen Effort geben. Sie sind blockiert von gewissen Ämtern, von gewissen juristischen Geschichten, aber sie werden auch von einem Teil der Bevölkerung wie blockiert. Der Kanton kommt irgendwo klimamässig nicht vorwärts. Was müssen wir machen? Was macht die jetzige Regierung dort falsch? Ich glaube, das ist nicht mal unbedingt die Regierung, die dort etwas falsch macht. Das ist unser System. Wir holen immer alles sehr demokratisch ab. Und das ist eigentlich auch gut so. Aber wir müssen uns bewusst sein, dass erneuerbare Energien nicht zum Nulltarif zu haben sind. Wir können nicht den Fünfer und das Weckli haben. Wir können nicht sagen, wir müssen zwar in Wasserkraft investieren, aber können die Erhöhung von einer Staumauer um 10 cm wegen dem Naturschutz nicht machen. Wir können nicht alles haben. Ich werde den Akzent noch auf etwas anderes legen, als was Frau Bertschy gesagt hat. Und zwar geht es nicht nur darum, dass wir die Energiequellen erneuerbar ausgestalten können. Wir müssen unbedingt auch den Energieverbrauch reduzieren. Ich denke, dort ist auch ein Schlüssel. Beispielsweise bessere Gebäudeisolation. Und was uns die letzten unglücklicherweise gescheiterten Abstimmungen zeigen, wir müssen es über Anreizsystem, über Fördermaßnahmen machen und nicht über Verbot und Gebot. Das scheint die Bevölkerung nicht zu lieben. Aber eigentlich noch besser als Strom aus erneuerbaren Quellen ist Strom, den wir gar nicht brauchen. Definitiv, da bin ich absolut einverstanden. Nur das Problem ist, natürlich im Gebäudebereich haben wir grosses Potenzial noch, das ist so. Aber wir wollen den Verkehr auf Elektro umstellen. Also der Strombedarf wird in den nächsten Jahren nicht weniger, auch wenn wir versuchen, dort zu sparen, wo wir können.
Wenn wir den Verkehr elektrisch haben, dann wird es einfach auch mehr Strom brauchen. Encore un mot. Je ne trouve pas qu'il faut simplement changer toutes les voitures existantes aujourd'hui à une traction électrique. Surtout dans les régions urbaines, il faut réduire le nombre de véhicules parce qu'ils consomment beaucoup de place qu'on pourrait utiliser pour des activités socioculturelles et autres. Et avec ça, on a aussi besoin de moins d'énergie. Il faut plus partager les véhicules au lieu de les posséder. Et si on renforce les transports publics, même depuis des régions plus périphériques, il est possible d'avoir un car postal plus souvent que 3 fois par jour et donc de se rendre en ville en transport public et renoncer à une propre voiture. Alors, Madame Bertschy, on vous connaît peu dans notre région et particulièrement dans le Jura bernois. Durant votre campagne électorale, pour l'instant, vous êtes venu qu'une seule fois à Corgémont. Vous présentez cette partie de Berne, cette partie francophone. Qu'est-ce que vous en connaissez vraiment ? Je connais la région peu, c'est vrai. J'étais au Jura bernois avec mon cheval. mais c'est vrai. Mais je suis très sensible au bilinguisme parce que j'étais directrice d'un bureau de traduction. On avait plus de personnes qui parlaient le français que l'allemand. Oui, je suis très sensible au bilinguisme. Alors vous êtes sensible au bilinguisme, mais est-ce que vous êtes sensible aux francophones et à leur thématique, c'est-à-dire d'avoir un Jura bernois fort, qui soit bien représenté, qui ait une force aussi autant économique que politique? Ça veut dire connaître un peu le terrain. Qu'est-ce que vous entendiez faire? Vous allez accéder peut-être au gouvernement, donc il va falloir être un petit peu à jour sur ces thématiques. Oui, c'est vrai, mais on ne peut pas être à jour sur toutes les thématiques avant d'être élu. J'ai quand même... Ça, c'est clair. Oui. Par contre, il y a une thématique très importante, c'est le transfert de Moutier qui va quand même occuper 4 ans, voire 8 ans de la vie du canton. Oui. Donc là, Oui, ça, c'est vrai. Et je pense que peut-être cette question jurassienne, une fois résolue, ça peut être une chance aussi pour le Jura bernois de se développer muss nicht mehr mit diesen Kämpfen quasi die Energie brauchen. Le Jura bernois, les francophones, je pense que c'est une thématique, vous le prouvez encore aujourd'hui, vous passez d'une langue à l'autre de manière extrêmement facile, vous en avez fait un atout, mais qu'est-ce que vous allez faire exactement pour les francophones et pour le Jura bernois si vous accédez au gouvernement? Encore une remarque préalable, si vous permettez. Pour vraiment comprendre le Jura bernois et bien francophone, il ne faut pas seulement parler l'autre langue, il faut comprendre l'autre culture, qui des fois fonctionne très très différemment. Par exemple, les attentes des francophones envers l'État sont en général un peu plus élevées. Ils regardent plus ce qui se passe en France. Les Suisses allemands regardent plutôt ce qui se passe à Berlin. C'est des râleurs, donc il faut les écouter. Non, pas des râleurs. Non, il y a une autre mentalité. Je n'ai pas dit du râleur, ça c'est vous qui dites ça. Et c'est une autre mentalité, une autre culture, c'est plus qu'une autre langue. C'est juste ça que je voulais dire. Et maintenant, pour répondre à votre question plus précise, il est très très important qu'on rassure la population du Jura bernois et de Bienne romande avec aussi les prestations cantonales, c'est-à-dire pas de réduction dans le domaine culturel, pas de réduction dans le domaine de la formation, parce que ce sont des choses qui sont importantes pour l'identité, et surtout pas toucher au nombre de députés francophones, respectivement de députés avec siège garanti du Jura bernois, donc les 12, et non plus pas mettre en question, comme certains Verlib à Könitz, M. Brönnimann, pour dire le nom, le fond, de mettre en question le siège garanti pour le Jura bernois. Mais je trouve que avoir un représentant du Jura bernois, en l'occurrence Pierre Alain Schneck, ce n'est pas suffisant pour défendre notre région. Et Pierre Alain Schneck, il a non plus pas tellement le rôle du rassembleur, puisqu'il représente le Jura bernois. Il faut quelqu'un qui fait le pont. Ça, c'est un poste vacant au gouvernement depuis le départ de Bernard Poulfer. Et je pense que là, avec mes expériences sur l'interface entre les deux régions, je pourrais vraiment apporter une plus-value aussi culturelle et de pensée au gouvernement. Finalement, ce rôle de pont, Madame Bertschy, vous pourriez aussi le faire si vous intéressez aux francophones. Oui, bien sûr. Ik denk even, es ist ein Unterschied, ob man in diesem System lebt oder ob man es von aussen sieht. Ich habe vorhin gesagt, der Bernhard Pulver hat dort eine Funktion vakant gelassen und die hat er speziell gut ausfüllen, weil er in Neuenburg studiert hat. Also eine Zeit lang im welschen Sprachraum gelebt hat. Und diesen Mehrwert den würde ich gerne in die Regierung bringen. Den kann man mir nicht nehmen. Das können wir euch nicht nehmen, das lassen wir offen. Wir gehen schon bereits in die Schlussrunde. Noch ein bisschen persönlich. Hasi Bertschy, euch wird etwa die vorgeworfen, die mangelnde Erfahrung in der Exekutive. Was tut ihr da kontern?
Ich kontere, dass ich die Politik wirklich auf allen Ebenen sehr gut kenne, halt auch durch meine Arbeit als Generalsekretärin. Ich habe mit der unserer kantonalen Fraktion sehr eng zusammengearbeitet in den letzten Jahren. Ich kenne Politik auf Gemeindeebene, sicher nicht als Exekutive, aber ich habe Führungserfahrung aus der Privatwirtschaft und ich denke, das ist etwas, was man sicher als Regierungsrätin auch sehr gut brauchen kann. Ist nicht ein Spürchen anders, wenn ihr nachher Regierungsrätin seid, wenn ihr Verantwortung habt, hersteht? Ihr werdet hier kritisiert. Als Generalsekretärin der BDP seid ihr noch nicht so im Scheinwerferlicht gestanden. Nein, aber als Geschäftsführerin von einem Unternehmen steht man auch vorher, übernimmt auch Verantwortung und wird auch kritisiert, notabene von innen wie von außen. Ich glaube auch in der Politik, in all diesen Wahlkämpfen, die ich bis jetzt auch schon gemacht und auch begleitet muss man sich kritisieren können. Das ist ganz, ganz wichtig. Man darf Kritik nicht immer persönlich nehmen, aber sachliche Kritik muss man entgegennehmen. Und das ist schon ganz, ganz wichtig. Und ist übrigens auch sicher eine Führungsqualität, wenn man das kann. Exekutive, ihr seid erfahren in dieser Aufgabe, ihr seid Stadtpräsident, auch hier Führungsfunktion. Könnt ihr euch eingliedern in eine Kollegialbehörde, wo ihr nicht mehr Nummer 1 seid? Selbstverständlich. Ich habe das schon bewiesen. Als ich angetreten bin, hat man bereits gewusst, dass die Struktur im Gemeinderat von Biel ändert. Früher hatten wir eine hierarchische Gestaltung, wo der Stadtpräsident auch die Finanzdirektion geführt hat und damit einen viel stärkeren Einfluss hatte. Das hat man ja noch unter meinem Vorgänger geändert, aber erst nachher unter mir umgesetzt. Und dort habe ich immer Wert darauf gelegt, auch wenn es manchmal ein bisschen komplizierter ist, weil die Debatte vielschichtiger und die Verantwortung kollektiver wird, dass wir diese Verantwortung gemeinsam wahrnehmen. Und von dort her, denke ich, könnte ich problemlos in den Regierungsrat eingliedern. Und ich denke eben auch, dass eigentlich die Vielfalt von so einem Gremium, die unterschiedlichen Hintergründe, die wir mitbringen, am Schluss auch den Mehrwert von den Entscheidungen ausmachen. Oui, mais en même temps, ici, vous avez pu faire ça dans cette ville de Bienne, mais au gouvernement, avec la droite qui est majoritaire, avec peut-être un Parlement qui est aussi majoritaire, vous allez devoir faire le point dans votre poche. Ce sera compliqué. Ça veut dire que vous allez glisser beaucoup plus à droite que vous ne l'êtes maintenant? Pas du tout. Il ne faut jamais déposer sa conscience au vestiaire. C'est une erreur. Il ne faut jamais faire ça. Non, mais je pense... l'objectif, c'est d'avoir une majorité de gauche au gouvernement. Et puis moi, je me mets à disposition avec quelqu'un qui a de l'expérience politique et aussi l'administration, comme ça a été dit. Je ne pense pas que si je suis élu, que le gouvernement sera majoritairement de droite. Ça voudrait dire que quelqu'un de mes collègues sur la liste ne sera pas élu, chose que je ne souhaite pas, et le Parlement de droite. C'est un défi de travailler avec un Parlement comme ça. Mais des fois, c'est non plus pas difficile de travailler avec un Parlement qui a la même majorité. On a déjà vécu ça à Bienne. Et la double majorité bourgeoise à Berne a amené, durant cette législature, à un échec en votation populaire. Loi sur les impôts, loi sur l'aide sociale et aussi dans le cas des heures d'ouverture des restaurants et des magasins. Alors, on a un peu le sentiment que cette campagne menée par vous deux, c'est un peu gauche-droite. Et finalement, vous enfermez le citoyen et la citoyenne dans ce combat juste politique et pas du tout dans le côté vraiment débat d'idées, Madame Bertschi. C'est je garde la droite ou on va à gauche. Est-ce que ça, c'est un programme politique? Non, ce n'est pas un programme politique, mais il faut choisir ou la continuité ou le changement. Si le peuple veut la continuité, on va rester sur une majorité centre-droite. Sinon, ça va être une majorité rose. Was ändert denn konkret bei einer bürgerlichen Mehrheit gegenüber einer rot-grünen Mehrheit für uns Bürgerinnen und Bürger? Es ändert ja in dem Sinne nicht. Es bleibt einfach bei der bewährten Zusammensetzung. Und ich glaube, dass jetzt gerade in diesen unsicheren Zeiten und in den Zeiten der Krise ist es sicher gut, wenn man nicht zu viel daran ändert an dieser Zusammensetzung und wenn wir so weiterfahren können, wie wir es jetzt so gemacht haben. Die Pandemie haben wir im Kanton Bern recht gut bewältigt, würde ich sagen, wenn wir vergleichen mit anderen Kantonen. Das ist sicher aber allen Regierungsmitgliedern zu verdanken und nicht nur denen von Mitte rechts. Die haben das wirklich sehr gut gemacht und ich denke, an dieser bewährten Konstellation sollten wir nicht ändern. Da möchte ich Einspruch geben. Mir ist es wirklich wichtig, nicht die Frage, was ist das für eine parteipolitische Zusammensetzung, sondern was bringen die Leute als Erfahrung mit. Das ist natürlich bei so einer Situation entscheidend. Die Partei finde ich dort zweitrangig. Damit sind wir schon eigentlich gegen Schluss. Erich Fehr, noch ganz kurz der Werbespot. Warum soll ich Erich Fehr wählen?
Weil eine erfahrene, in der Politik und Verwaltung erfahrene Führungsperson in die Regierung käme, die beide Kulturen, die den Kanton ausmachen, kennt, die einen engen Bezug zur Wirtschaft hat, als Stadtpräsident von Biel. All das braucht es in der Berner Regierung. Ein Satz für euch, Frau Bertschi. Ich bin nicht sicher, ob ich ganz so einen langen Satzstrang bringe, weil ich Wachstum und Fortschritt will in diesem Kanton, aber nicht auf Kosten von der Umwelt und von der nächsten Generationen. Herzlichen Dank, Astrid Bertschi. Viel Erfolg am 27. März. Erich Fehr, wir wünschen euch das Gleiche. Das Rennen läuft ja nicht nur zwischen euch zwei, es gibt einen spannenden Kampf, es hat viel mehr Kandidaturen. Liebe Zuschauerinnen, liebe Zuschauer, das wäre es gewesen. An euch ist zu entscheiden, wer am 27. März am Abend jubelt, sei das Frau Bertschi oder der Erich Fehr. Merci vielmals.